Herr Tierlieb macht sich Sorgen. Cordula Krokodil ist krank. Ganz blassgrün ist sie um die Nase, und sie hustet, schnieft und niest die ganze Zeit. Auch Benjamin ist besorgt. Was hat die arme Cordula denn, Herr Tierlieb? Angina crocoditis, eine Erkältungskrankheit. Die ist hoch ansteckend, aber nur für Krokodile. Cordula soll sich deshalb von den anderen Krokodilen fernhalten. Benjamin beschließt, sie mit zu sich nach Hause zu nehmen und dort gesund zu pflegen. Komm, Cordula, ich trag dich zu mir. Als Otto und Stella am Abend ihren großen grauen Freund besuchen, wundern sie sich. Nicht nur über die kläglich schniefende Cordula, die auf dem Bett liegt, sondern auch über den Duft in Benjamins Haus. Ist das Salbei? Und Pfefferminze? Ja, und Kamille, Hagebutte, Lindenblüten, Ingwer, lauter gute Sachen. Benjamin erklärt seinen Freunden, was mit Cordula los ist und dass er sie gesund pflegen will. Und deshalb kochst du ihr Kräutertees. Das hat Wärter Karl ihm geraten. Inzwischen hat Benjamin einen Tee nach dem anderen gekocht. Salbeitee, Pfefferminztee, Lindenblütentee.